Eine stumpfe Säge ist kein guter Begleiter. Bei Sarah Löffler ist diese Weisheit längst in Fleisch und Blut übergegangen. Und so beginnt der Tag für sie und ihre Kollegin Alana Kolmar im Forsttechnischen Stützpunkt Königsfeld mit großer Sorgfalt. Ein morgendliches und wichtiges Ritual. Ja gut, andere im Büro holen sich einen Kaffee und setzen sich dann auf den Stuhl und wippen erstmal vielleicht hin und her, bis sie wieder richtig wach sind. Jetzt gucke ich auch auf der Seite nochmal, ob der Tiefenbegrenzer stimmt. So, wenn er jetzt arg drüber stehen würde, dann müsste ich jetzt mit einer Flachfeile noch ein bisschen nehmen. Aber so sieht das eigentlich ganz gut aus. Doch. Dann tanke ich jetzt noch die Säge und dann ist sie eigentlich bereit zum in den Wald gehen. Säubern, schleifen, tanken, das ist das kleine Einmaleins des Sägers. Im Wald kann es Leben retten. Ausbilder Jürgen Lehmann hat das immer und immer wieder gepredigt. Hi. Haben dann auch noch Kette wechseln auf Zeit gemacht. Oh yes, mit dem Hals. Das war mega. Ey, das müssen wir üben war gar vorher. nicht so schlecht. Ich habe gedacht, ich bin so voll langsam, aber Ein paar Wochen Berufsschule liegen hinter ihnen und man kann spüren, wie ungeduldig die beiden sind. Sie wollen raus. Forstwirtin, ihr Traumberuf, weil sie die Natur lieben, die Freiheit im Wald, den Geruch von frisch geschlagenem Holz und die harte Arbeit. Sarah ist im 3. Lehrjahr, Alana im 2. Sie haben sich längst durchgesetzt, die Männerdomäne aufgebrochen. Achtung! Ja! Und wie ist das mit der Kraft? Ja, klar, am Anfang war es natürlich schon ein wenig härter und man hat noch auch Muskeln gebraucht, aber die kamen dann auch automatisch mit der Zeit, wenn man es eine Weile macht. Dann kriegt man natürlich Muckis. Muckis, Selbstbewusstsein und Stolz? Also ich sag's mal so, ich bin, glaube ich, stolzer, wenn ich vielleicht irgendwann meinen Meister mache. Weil dann kann ich wirklich sagen, ich habe wirklich was erreicht. Ich habe mich irgendwo auch in der Männerwelt durchgesetzt, was mir persönlich eigentlich auch wichtig ist. Ich möchte Anerkennung. Waldarbeiterinnen-Frühstück. Noch vor wenigen Jahren wäre das undenkbar gewesen. Im Forstrevier Königsfeld ist es inzwischen Alltag und die Männer halten sich an diesem Morgen zurück. Er hat immer an sie geglaubt. Die anderen überzeugen die 2 Frauen mit ihrer Arbeit. Tatsächlich werden dumme Sprüche und Bedenkenträger immer weniger. Gleichzeitig wächst der Respekt. Und so fällt an diesem Morgen ein Baum nach dem anderen. Und es riecht wunderbar frisch nach Harz und nach Holz. Sarah Löffler und Alana Kolmar. 2 Frauen auf dem Weg zu ihrem Traumberuf. Ich für meinen Teil gehe mit Respekt auch in den Wald. Es ist A, gefährlich und B, ich sag mal so, ich habe meine Eigenliebe zu den Bäumen. Es tut mir auch immer so ein bisschen leid, die Bäume umzudenken, aber es ist auch Wirtschaft. Was mir der Wald bedeutet? Freiheit. Man ist in der Natur alleine, man findet seine Ruhe, man findet seinen inneren Mittelpunkt. Komm, wir machen mal ein Bild zusammen. Frauenbild. Sie wissen, dass es so harmonisch nicht immer sein wird. Es werden andere Tage kommen, mühevoller und schwerer. Doch sie werden auch die meistern. Daran haben wir in diesem Moment keine Zweifel.